interessiert mich nicht. Ich zünde ein Räucherstäbchen an. Der Kleine weint, weil er sein Gedicht nicht kann. Das Büglein auf dem Eis ist ihm zu schwer. Meine Frau schläft ein, heute läuft nix mehr. Hausaufgaben sind die Überplagen und sie plagen uns am Tag und in der Nacht. Hausaufgaben sind die Überplagen und meistens sind sie nicht gemacht. Ich bin gelassen und ganz frei bei dem Schulkonzert dabei. Ich liebe den kriminellen Flötenchor. Doch dabei sein ist alles und das geht mir vor. In der Pause steht auch dann und wann ein Gespräch mit einem Lehrkörper an. Meine Söhne flüstern mir ins Ohr. Nun sag, was Sache ist, Papa, gib 2 Schritte vor. Hausaufgaben sind die Überplagen und sie plagen uns am Tag und in der Nacht. Hausaufgaben sind die Überplagen und meistens sind sie nicht gemacht. Ich hab mir immer schon gedacht, wer wohl die Hausaufgaben macht, wer wohl das Geld kriegt für die Zeit. Ich bin das Hausaufgabenmachenlein. Es wäre ein Fortschritt, die Zeit zurückzufahren, als die Hausaufgaben noch Schulaufgaben waren. Hausaufgaben sind die Überplagen und sie plagen uns am Tag und in der Nacht. Hausaufgaben sind das Damoklesschwert über Haus und Herd. Vielen Dank. So, jetzt komme ich zu einem Stück, da wechsle ich mal die Gitarre. Das ist das hier ist ein Stück über meine Studentenzeit und damit es ein bisschen authentischer wirkt, habe ich diese kleine Gitarre dazu hergenommen, weil damals hatte ich noch nicht mehr Geld. Also es ist nicht ganz einfach, auf dieser Gitarre zu spielen, wenn man sich diese Klosettdeckel hier anschaut. Aber bisher habe ich sie immer noch alle vollzählig wieder rausgekriegt. Und zwar habe ich ein Lied über mein Studium dabei. Ich muss das dazu sagen, was ich studiert habe. Böse Zungen behaupten, ich würde das nur machen, um beiläufig zu erklären. Ich habe auch studiert, aber ich muss das, weil ich würde mich nicht trauen, über irgendeine andere Berufsgruppe so ein Lied zu schreiben. Das kann ich nur machen, weil ich selber einer von denen bin. Sonst wäre das anmaßend und wäre auch nicht mein Stil. Aber ich bin einer von denen und dann darf ich das. Beziehungsweise ich mache es einfach. Und ich habe Sozialpädagogik studiert. Ja, das ist immer die Reaktion, wenn ich jetzt gesagt hätte, ich habe Medizin studiert oder Jura, ne, dann sagt ihr, wow. Ja, also ich habe Sozialpädagogik studiert, dann kommt immer so, aber es ist nun mal so. Und da habe ich mir gedacht, gut, ich suche mal meine Unterlagen raus, 9 Semester Sozialpädagogik, gehe dann keinem spurlos vorüber. Wie kriegt man 9 Semester? In 2,5 Minuten. Bei meinem Studium kein Problem. Ich hoffe, es ist keiner da von Sozialpädagogen, außer mir. Das Lied nennt sich Analyse. Weil es ist eines der Zauberwörter in diesem Studiengang. Alles ist Analyse. Fernanalyse, Partnerschaftsanalyse, Psychoanalyse, Selbstanalyse, alles Analyse. Und der berühmte Satz, was macht das jetzt mit dir? Also wenn zum Beispiel nachts irgendwo auf einer Fete das Bier ausgeht, was macht das jetzt mit dir? Ich habe dann immer gesagt, kein Problem, solange noch irgendwo eine Tankstelle offen hat.
Und ich weiß bis heute nicht, was der Zusatz Üse an dem Wort bedeutet, aber vielleicht erfahre ich es ja in Wülknitz, wer weiß. Es ist in Hochfränkisch, ich hoffe, man versteht es trotzdem, ich kann es ansonsten dann später noch übersetzen. Früher hab ich gemahnt, dass alles ist, wie's muss, doch dann traf ich Dr. Psychoanalytikus. Und der hat gesagt, es ist alles nichts mehr wert, die Menschen sind zu oberflächlich und nicht aufgeklärt. Dann hat er gesagt, Kooperation, das wäre die völlig neue Form der Kommunikation. Wir müssen uns erkennen und erstmal in uns gehen, jede Norm besiegen und zu unserem Ego stehen. Früher hast dein Bungersen am Maler watschen gehen, dann darfst du mit so einem Frecker zum Psychiater gehen. Wenn ein Vater immer auf die Glatzen spucken muss, ist das nicht immer ungezogen, das ist sein Ödipus. Da kommt der Hans daher und sagt, er schläft noch nimmer ein. Die neumodischen Betten, das ist eine Sauerei. Ich schnall mich schnell und so, doch Haut was nicht die, das liegt nicht an die Betten, du hast eine Matratzenphobie. Der Georg sagt, die Elfriede sperrt nachts ihr Zimmer zu. Ich zieh zu meiner Mutter, da hab ich wenigstens mal Ruhe. Ich sag ganz klar, das ist ein psychischer Komplott. Was die Elfriede macht, ist Interaktionsboykott. Analyse, ach Analyse, du hast dich im Schlafe getötet. Schöne Grüße von Analyse, weil die Welt nur anal zu sehen ist. Früher war in einer Kneipe am Malerkeilerei. Dann haben sie noch eins gesoffen, dann war's wieder vorbei. Ein Hauser seh die Köpfnei, ja was ist jetzt das? Das ist keine Schlägerei, das ist ein gruppendynamischer Prozess. Die Ingrid scheißt da rein, heute zusammen, weil der Robert besoffen ist. Will einer batschen und ich fall untern Tisch. Ich stammel schnell die Worte, dass sie sich völlig irrt. Wir sind gar nicht besoffen, wir sind physisch indisponiert. Und macht er irgend so ein Depp an Haufen vor die Tür, dann fragt er erstmal nach dem Grund, vielleicht kann er nichts dafür. Vielleicht hat er eine schwere Kindheit gehabt, sucht Hilfe bei dir. Lass ihn nicht hilflos sitzen, sondern bring ihm Globerbier. Lass ihn nicht hilflos sitzen, sondern bring ihm Globerbier. Dankeschön. So, das war jetzt ein wenig akademischer. Jetzt habe ich da ein Lied, das habe ich geschrieben vor einiger Zeit, 2008, als da dann durch die ganzen Medien gegangen ist, die Geschichte mit der Abgasnorm, mit der neuen. Und die Autos, die alle diese Norm nicht erfüllen, dürfen nicht mehr in die Innenstadt und die anderen dürfen nicht mehr dahin und die anderen nicht mehr dahin. Und da habe ich mir gedacht, gut, da war ich gerade über dem Lied, das passt ja wunderbar, ne? Da habe ich jetzt gleich ein Umweltlied. Ne? Als Liedermacher, da muss man immer Protestsongs schreiben und kritische Lieder. Da habe ich gedacht, das passt jetzt wunderbar, dann nenne ich das jetzt Umweltlied. Dann habe ich da meinen kritischen Song, habe ich das auch weg. Ne? Telefon. Nee. Also, was haben Sie sich da ausgesucht? Das muss ich mal sagen. Schönen Gruß. Kaufen. Also, kann man im Refrain mitsingen, der ist ganz einfach. Da ist immer, jetzt ist nichts mehr mit dem Autofahren, nichts mehr mit dem Autofahren, nichts mehr mit dem Autofahren ist Schluss. Ganz einfach. Ja. Ist zwar im Dialekt, aber ich glaube, man versteht es und der Refrain ist sehr Esperanto-mäßig. Ne? Am Wochenend ist bloß noch Stau, es ärgert mich fast grün und blau, weil ich kein Meter vorwärts komm, es geht nicht einmal mehr rückwärts rum.
Jetzt ist nix mehr mit dem Auto fahren, nix mehr mit dem Auto fahren, nix mehr mit dem Auto fahren, mit dem Auto fahren ist Schluss. Bin ich dann auf der Autobahn, da fängt der Kahn des Stinken an. Der stinkt und qualmt und bleibt dann stehen, da hilft kein ADAC. Jetzt ist nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, mit dem Autofahren ist Schluss. Doch ich brauch mein Auto ist alles, was ich brauch und was ich will. Gib mir mein Auto ist alles, was ich brauch und was ich will. Der Müllerschgeich hat Geburtstag gehabt, da haben wir ein paar Bierler geschlappt. Dann hat uns die Polizei ertappt, hat sich unsere Lappen geschnappt. Jetzt ist nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, mit dem Autofahren ist Schluss. In Italien haben wir Urlaub gemacht, der Cappuccino, der hat's vollgebracht. Doch am Schluss da kam der große Gag. Das Auto, das war weg. Das nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, mit dem Autofahren ist Schluss. Doch ich brauch mein Auto ist alles, was ich brauch und was ich will. Gib mir mein Auto ist alles, was ich brauch und was ich will. Das mit dem Auto ist mir jetzt zu dumm, drum fahr ich mit meinem Rädler rum. Mach jeden Tag den Buckel krumm, fahr mit meinem Rädler rum. Jetzt ist nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, mit dem Autofahren ist Schluss. Wochenende ist bloß noch Staub, es ärgert mich fast Gried und Laub, weil ich kann wieder vorwärts kommen, es geht nicht einmal rückwärts rum. Jetzt ist nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Autofahren, nix mehr mit dem Auto, hurra, mein Rädler, das tut's auch, jawohl. Dankeschön. Vielen Dank. So, eins hätten wir noch, bevor wir uns ein Rekonvaleszenzviertelstündchen genehmigen. Rekonvaleszenzviertelstündchen. Das hat mir mein Kollege Reinhard May hat mir das beigebracht. Der hat zu mir gesagt, Sandy, wenn du das noch aussprechen kannst in der Pause, dann kannst du noch ein Bier trinken. Wenn du das nicht mehr rausbringst, dann lass es lieber. Also Rekonvaleszenzviertelstündchen, ich krieg's noch raus. Das war ein wenig mit dem Zaunpfahl übrigens. Ja, also das eine, das hätte ich jetzt dann noch vor der Pause. Und zwar, ich habe es ja schon erwähnt, ich habe ja 2 Söhne zu Hause, schulpflichtig, Teenageralter. Und da kriegt man natürlich von der modernen Musik viel mit, ob man will oder nicht. Und da werde ich dann des Öfteren konfrontiert mit Trash Metal oder mit Death Metal oder mit Hip-Hop oder mit Rap oder mit House-Musik. Da habe ich gedacht, wunderbar, House-Musik. Da kann ich wieder mitreden, das kenne ich noch von Oma und Opa. Weit gefehlt, weit gefehlt. Also House ist eine Musikrichtung, die hätten Oma und Opa als Musik gar nicht erkannt. Und da habe ich mir gedacht, in dieser Zeit möchte ich doch die Fahne der Kleinkunst hochhalten. Und ich habe ein Lied geschrieben, das nennt sich Es lebe die Kleinkunst. Und da kommt alles so drin vor, was einem so passieren kann, wenn man so viel unterwegs ist wie ich. Also da haben wir schon einiges zu durchstehen, wenn man losfährt und stellt so nach 50 Kilometern fest, ich habe die Gitarre vergessen zu Hause. Ja. War früher ein Riesenproblem, heute ist es kein großes Problem, man geht mir hin und sagt, ich bin Kabarettist. Aber früher war das schlimm. Oder man hat das Bier vergessen, aber da bin ich dann eigentlich immer sofort zurück. Und alles, was einem so passieren kann, das ist dann da eben in diesem Lied gespeichert. Da kommt der Reinhard drin vor, den kennt man natürlich. Guter Mann, man kennt ihn trotz Funk und Fernsehen. Alle anderen ergeben sich, glaube ich, von alleine. Es lebe die Kleinkunst. Da kommt jetzt auch das drin vor mit dem Artikel in der Zeitung, Briefmarken groß.
Also wenn er mal größer ist, ne, dann ist er wahrscheinlich hinten bei den Todesanzeigen. Es ist früh um 9 der Hand, sie schiebt den Bus, weil man diesen Bus bekanntlich anschieben muss. Die Presseankündigung war wieder grandios, ein Artikel über uns, Briefmarken groß. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Der Elan ist ungebremst und wir freuen uns auf den Gig. Und der Schlagzeuger bringt Papa Schlagzeug mit. Mit Freude, Lust und Laune kommen wir dann bei der Kleinkunstbühne hinter Krefeld an. Einmal nur wie Orpheus klingen, einmal nur mit Reinhard singen, hurra! Doch es lebe die Kleinkunst das ganze Jahr. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt und die Liebe allein. Es regnet, das Wetter ist optimal, der Vorverkauf verglänzt, 5 Karten an der Zahl. Endlich angekommen, kein Parkplatz weit und breit, doch es gibt ein Parkhaus um die Ecke gar nicht weit. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Wir schleppen unser Bündel, Robert schwitzt, ich schnauf. Der Wirt meint freundlich, hab leider noch nicht auf. Wir stehen in Hinterkleefeld vor dem Bavaria Blue. Der Regen wird stärker, tut das Seine dazu. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Doch wir sind Kleinkunstkünstler, wir geben nie auf. Es regnet Blitz und Hagel, der Abend nimmt seinen Lauf. Es kommt zum Höhepunkt, 18 Leute applaudieren, wollen sogar eine Zugabe hören. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Was ich jetzt singe, gilt nicht für Wildnitz, nicht für die Kulturstunde. Und auch nicht, falls irgendwelche Kollegen hier im Publikum sitzen, für die gilt es auch nicht. Der Wirt kürzt die Gage um den Bierkonsum, das Schwein. Ein Kollege pinkelt mir noch Laubermanns Bein. Doch wir wissen, dass es eben auch Kleinkunst geben muss. Drum geht es immer weiter und der Hansi schiebt den Bus. Ein Dauerverriss im Kurier Bayreuth, der mich wie die Warze am Hintern freut. Zapalott. Doch es lebe die Kleinkunst auch an diesem Ort. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, es lebe das Sozialamt, Luft und Liebe allein. Es lebe die Kleinkunst, Land aus, Land ein, ich liebe euch alle. Und Bruno, mein Schwein. Dankeschön. Also den gibt es wirklich, das muss ich noch dazu sagen, das ist nicht nur, damit am Schluss der Reim aufgeht, das ist Bruno immer schlauer. Mein Maskottchen seit über 25 Jahren, ich erzähle nachher noch eine Geschichte dazu, aber das nach der Pause. Dankeschön. Aber jetzt gibt es keine Chance mehr bis zum Schluss, jetzt fällt es dann auf. Ich möchte starten mit einem Klassiker der Folkmusik eigentlich. Und das ist ein sehr schönes Lied, auch wenn es nicht von mir ist. Und von einem Mann, dem sagt man nach, er ist also der Vater der zeitgenössischen Folkmusik oder inzwischen vielleicht auch der Großvater. Und man sagt ihm nach, bei ihm ist es sehr unterschiedlich. Es kann sein, dass er an einem Tag ein fantastisches Konzert abliefert und am nächsten Tag ein miserables Konzert abliefert. Je nach Tagesform von diesem Mann. Und ich hatte das Glück, oder wie auch immer, ich hatte die Möglichkeit, ihn vor einiger Zeit in Nürnberg in der Frankenhalle erleben zu dürfen. Das Problem war nur, er hatte am Tag zuvor in München ein fantastisches Konzert abgeliefert. Und das Lied möchte ich jetzt mal spielen, weil ich mir nicht ganz sicher bin, auf das habe ich eigentlich gewartet den ganzen Abend, ob es auch dann wirklich kam, ich weiß es nicht. Ich versuche mal in der letzten Strophe ein bisschen so vielleicht ihn zu interpretieren, dass man ihn erkennt. Vielleicht klappt es ja. Das probiere ich jetzt mal. Clouds are swift, rain won't lift,
Gate won't close and the railing froze. Get your mind on winter time. You ain't going nowhere. Ooh-wee, right behind. Tomorrow is the day of my bride, she gonna come. Ooh-wee, we gonna fly down into the easy chair. I don't care how many letters they send. Morning came and the morning went. Pick up your money, pick up your tent. You ain't going nowhere. Ooh-wee, right behind. Tomorrow is the day of my bride, she gonna come. Ooh-wee, we gonna fly down to the easy chair. Buy me a flute and a gun that shoots, delegates and a substitute. Strap yourself in to read with roots. You ain't going nowhere. Ooh-wee, right behind. Tomorrow is the day of my bride, she gonna come. Ooh-wee, we gonna fly down into the easy chair. Tomorrow is the day of my bride, she gonna come. Ooh-wee, we gonna fly down into the easy chair. Ooh-wee, right behind. Tomorrow is the day of my bride, she gonna come. Ooh-wee, we gonna fly down into the easy chair. Very good. Also Udo Jürgens war nicht gemeint. So, jetzt habe ich ein Lied, das passt, glaube ich, zu dem Abend ganz gut. Das ist ein Lied über die Finanzkrise. Also mit dem Geld ist es ja so wie mit dem Wasser eigentlich. Wir brauchen uns ja gar nicht beschweren. Geld ist ja wie Wasser. Es ist immer die gleiche Menge vorhanden. Nur die einen verdursten und die anderen ertrinken. Und so ähnlich läuft das mit dem Geld auch. Und jetzt geht es ja überall durch die Medien, die Finanzkrise, und niemand kann mir irgendwas kaufen oder will, wie auch immer. Ich habe übrigens deshalb auch beschlossen, heute kostet jede CD nur 10 €. Ja, damit meine Finanzkrise nicht allzu groß wird. Und die Leute damit leben können, das Publikum. Aber ich habe, wie gesagt, ich beleuchte das Ganze mal von einer völlig anderen Seite, bevor ich jetzt hier einen knallharten Protestsong singe gegen die ganzen Banker und gegen die ganzen Leute. Habe ich mir gedacht, nein, ich versuche das mal von einer anderen Sparte zu beleuchten. Ich habe mir gedacht, man muss eigentlich Mitleid haben mit diesen Leuten, denen es nur ums Geld geht und die diesen Planeten hier nur noch über Geld definieren können. Und eigentlich sind es, um es mal ganz salopp auszudrücken, ganz arme Schweine. Und deshalb habe ich ein Lied dabei, das nennt sich Sie können kaufen. Und ich habe es mal so nach Einstein einfach die Perspektive mal ein bisschen umgedreht. Jahrelang gegen Geldgier und Korruptionen vorzugehen, das wird mir manchmal auch zu dumm, also versuche ich's anders zu sehen. Doch ich werd dabei nicht stumm, kann immer noch gerade stehen. Ich versuche nur nach Einstein die Perspektive zu verdrehen. Drum hier mein Aufruf, habt Erbarmen mit diesen seelisch geistig Armen, für die Welt nur noch als Einkaufszentrum zählt. Sie können kaufen, können zahlen, können regieren, können prahlen, aber kriegen tun sie doch nichts für ihr Geld. Ja, ja, badam, ja, ja, badam, badam. Und wenn man Sandsteinhäuser wegreißt, damit Platz wird in der Stadt und ein wohlgenährter Architekt wieder was zu bauen hat. Tja, dann ärgert's mich doch, ich weiß, er weiß nicht genau. Vielleicht trifft sich Abdul aus dem Sandsteinhaus heimlich
mit seiner Frau. Drum hier mein Aufruf auf der Bahn für diese seelisch-geistig Armen, für die die Welt nur noch als Einkaufszentrum zählt. Sie können kaufen, können zahlen, können regieren, können prahlen, aber kriegen tun sie doch nichts für ihr Geld. Ja, ja, badabadam, ja, ja, badabadam, badam. Wenn Gräfin Ekelkind von Bückling sich bei Opa einschleicht, mit Ostergrüßen, Fleuroblumen die Adoption erreicht, und der Opa abtritt, sie versehentlich Millionärin wird, dann lass ich Nachsicht walten, da hat sich Opa halt kräftig geirrt. Drum hier mein Aufruf auf der Bahn mit diesen seelisch-geistig Armen, für die die Welt nur noch als Einkaufszentrum zählt. Sie können kaufen, können zahlen, können regieren, können prahlen, aber kriegen tun sie doch nichts für ihr Geld. Ja, ja, badabadam, ja, ja, badabadam, badam. Und daraus lernen wir mit Einstein, ist das alles halb so schlimm. Niedertracht und Ekel erwecken meinen sozialen Sinn. Denn die Bibel hat mich schon als kleinen Jungen gelehrt, Kranke zu verspotten ist widerwärtig und verkehrt. Drum hier mein Aufruf auf der Bahn für diesen seelisch-geistig Armen, für die die Welt nur noch als Einkaufszentrum zählt. Sie können kaufen, können zahlen, können regieren, können prahlen, aber kriegen tun sie doch nichts für ihr Geld. Ja, ja, badabadam, ja, ja, badabadam. But their soul goes marching on. Vielen Dank. Dankeschön. Vielen Dank. So, das kriegen wir heute noch gar um hier. Ist wieder jemand nachgelegt, oder? Na gut. Also so viel zur Finanzkrise. Jetzt habe ich ein Stück, das ist wieder etwas ruhiger. Das ist ein Lied, wenn wir schon mal beim ruhigen Lied sind, möchte ich das noch einstreuen. Ich möchte hier jetzt natürlich keinerlei Parteipolitik machen, aber ich habe dieses Lied geschrieben über einen